Da sind wir wieder bei einer neuen Folge Pixelmon. Ja, letztes Mal haben wir ja ein bisschen die Pokémon gelevelt. Und heute werden wir, glaube ich, ein bisschen weiter die Base ausbauen. Mal gucken, was sich so ergibt. Ich würde sagen, wir fangen mal an, damit einen kleinen Kamin zu bauen. Und dazu brauchen wir natürlich die Spitzhacke. Dafür habe ich auch extra schon Netherrack geholt. Also da hatte ich ja letztes Mal eigentlich schon geholt in der Folge, wo die nichts geworden ist leider. Und ich würde mal sagen, wir bauen den einfach mal hier hin. Doch bloß so ein ganz kleiner, unauffälliger sein. So, 2 nach hinten, würde ich sagen. Gut, dann bräuchte ich noch mein Feuerzeug. Ach nee, das ist ja auch verbrannt, als ich das eine Mal gestorben bin in Never, was ihr ja leider nicht gesehen habt. Aber naja. Gut. Anzünden würde ich sagen, machen wir mal noch nicht. Das könnte nicht gut für mich ausgehen. Sag ich mal so. Müssen wir uns wohl ein bisschen hochbauen. Weil natürlich soll es auch einen Schornstein nach draußen geben. Sonst sterben wir irgendwann noch an einer Gasvergiftung. Und das wollen wir ja nicht. Oh, Moment. Erde. Ich habe keine Schaufel bei. Kann ich das dafür benutzen? Können ja. Oh, das sieht doch ganz gut aus. Aber es ist halt nicht so gut wie eine Schaufel halt, ne? Gut. Genau. Das sieht doch schon mal gut aus. Muss ich gleich erstmal hochgehen, gucken, wie das denn von außen aussieht. Okay. Ups. So. Dann bräuchten wir jetzt das Feuerzeug und den Cleanstone. Genau. So. So. Das schmücken wir später noch ein bisschen aus. Und hallo Ratigan. Bonita. Hier gibt es schon einige coole Pokémon. Aber ja, da mangelt es gerade an dem Pokémon. Müssen wir noch weiter hoch oder sind wir schon zu hoch? Und das ist halt die Frage, ne? So. Ah, hier ist Hilfe. Hier sneak ich lieber jetzt. Okay, so. Obwohl. Ich weiß nicht. Soll ich das mit Erde hier machen oder mit Stein? Mit Erde reicht ja eigentlich. So, falls da irgendwie mal Reparaturen vonnöten sein müssen, mache ich hier mal Fackeln ran, damit wir die wieder leichter wiederfinden. Und dann gehen wir mal wieder nach unten, würde ich sagen. Oh, hallo Nebula. Mal sehen. Wer darf dich denn jetzt besiegen? Na, Flapdrix. Und Tappa. Lüger. Ne, Pflöcker. Schön, gleich ein Level up. Genau. Dann
Tür zu. Und... Mal gucken. Bitte. Alle kommen hier rein. Was? Dann kommen hier die Ressourcen rein. Oh ne, Bruchstein kommt hier rein. Also die Cleanstone. Na komm. Damit machen wir das hier komplett zu. Oder? So. Können wir uns hier hinsetzen und ein bisschen zuschauen, wie es da brennt. Die oberste Schicht mache ich doch nochmal weg. Da habe ich später was anderes vor. Und später... Moment. Ich nehme euch mal kurz mit auf die Seite, wo ich immer die Rezepte nachschaue. Dekoratives. Wo ist denn der? Dann zeige ich euch gleich mal, was ich gern bauen wollen würde. Und zwar... Na? Hier den Big TV. Dafür brauchen wir den Small TV mit 5 Aluminiumplatten. Ein Redstone, eine Redstone-Lampe und natürlich Glasscheiben. Okay, dann würde ich mal sagen, machen wir uns dann mal... Haben wir überhaupt noch Aluminium? Das ist die Frage gerade. Eisen... Scheint gerade nicht mal so zu sein. Das Silikon... Metallbarren... Hier ist auch noch so ein... Das muss ich dann auch noch später in die Kisten dann einsortieren. Das hier kommt hier. Genau. Gut. Eine Sache wollte ich noch hier mitmachen. Und zwar, wo haben wir denn... Ne, die Wolle habe ich hier drüben reingepackt. Dachte ich zumindest. Ach, hier. Weiß gar nicht. Haben wir gerade dafür genug oder fehlt da noch was? Schade, da fehlt noch was. Na, vor unserem Haus laufen ja immer ein paar Vatis und Voodoos rum. Von daher können wir da ja auch mal schnell gucken gehen. Da. Oh, ein Meltang. Welches Level hast du? Level 15. Amarino, komm, das kriegst du hin, oder? Du hast ja schon mal so eins besiegt. Eissturm. Oh, Tackle. Also ich muss sagen, ich bin echt überrascht, wie viel Schaden unser Amarino macht. Es macht echt mehr Schaden als gedacht. Oh Gott, und dann heilt sich das Meltang. Das war früher schon nervig, wenn es das in der Arena gemacht hat. In Gold und Silber. Beziehungsweise Hardgold, Hardgold, Soul Silver. Herrgott. Aber nein. Und jetzt ist es wieder voll. Donnerwelle. Gut, denn... ja gut, ein Igler bringt dir nicht so viel Miltang, weil Eissturm ist eine spezielle Attacke. Okay, Tackle kannst du öfter machen, also. Besser als das Milchgetränk. Gut, und jetzt war's das mit dem Miltang. Oh, 642 XP. Vati. Nein. Glück gehabt. Vati, warte mal. Hier bitte.
Minira. Level 30. Eieiei. Drachenrouter. Konfusstrahl. Oh. Na gut, hat immerhin getroffen. Mit einem Volltreffer sogar. Okay. Setz mal lieber erstmal Silberblick ein. Gut. Eieiei. Nochmal Silberblick. Gut. Jetzt sinkt meine Initiative aber stark durch Baumwollsaat eventuell, was es gerade eingesetzt hat. Ja gut, gegen Heuler sind wir immun mit Miniras. Weil es wird nicht von Attacken betroffen, die durch Geräusche erzeugt werden. Also Heuler halt oder Widerhall. Autsch. Wow. Miniras kommt zurück und das macht jetzt Lorblatt. Komm, Lorblatt, das kriegst du hin. Autsch. Rasierblatt ist ja, glaube ich, eine physische Attacke. Ja, scheint so. Und nochmal Rasierblatt. Schade. Das übersteht er. Oh, Lorblatt. Genau, Lorblatt setzt Heuler ein. Nein, danke. Genau, Barty hat Heuler eingesetzt. Und für beide 501 Erfahrungspunkte. Das ist doch auf jeden Fall schon mal wieder was Gutes. Gut, jetzt hätten wir auf jeden Fall genug Wolle für das, was ich machen wollte. Aber ja. Hi. So. Panpyro, du darfst jetzt erstmal gegen ihn hier kämpfen. Mal sehen, ob wir es hinbekommen. Tempoib. Oh Gott. Aua, okay. Das war gerade zum Glück eine relativ niedrige Intensität anscheinend. Ja, das war eine hohe. Lorblatt. Rasierblatt. Schön. Haben wir Tränke bei? Ja, haben wir sogar. Nämlich kriegt Littlefoot jetzt erstmal ein. Weil Littlefoot ist sehr gut gegen das Habitat. Mit seinem Eissturm. Ja, und die Flug- und Normalattacken von Habitat machen halt weniger Schaden an Littlefoot. Von daher. Ja, mit zweimal gerade mal 14 Schaden. Ja. Oh, okay. Aurora-Strahl. Pulverschnee, bitte. Donnerwelle. Gut. Und Steinwurf. Geht daneben. Zorua. Finte, bitte. Autsch, alter Schwede. Nochmal Finte, bitte. Okay. Und er trifft natürlich. Klapterix. Pflücker, bitte. Nein. Doch nicht. Miniras. Und das war noch nicht sein letztes Pokémon. Ein Taubsi ist sein letztes. Dann werden wir mal heilen. Eine Attacke hält Miniras noch durch. Beutel. Beleber auf Littlefoot wieder. Und das ist schon ein spannender Kampf. Gut, der ist auch 5 Level über dem Level meines höchsten Pokémons. Also, wenn das denn nicht spannend wäre, wüsste ich auch nicht, was es wäre. Aurora-Strahl? Bitte trifft? Ja. Oh Gott. Macht schon um einiges mehr Schaden als Eissturm. Komm, bitte triff nochmal. Ja, schön. Nochmal Aurora-Strahl. Okay, und jetzt macht er halt eine der nervigsten Taktiken, die es überhaupt gibt im Pokémon. Nämlich senkt er meine Genauigkeit so niedrig, dass ich kaum noch eine Attacke treffe. Genau, jetzt reicht er schon aus.
das Taubsi. Aber er macht mit seinen Attacken halt kaum Schaden und so können wir ihn besiegen. Das war doch mal schön. Oh. Hallo, Mega Shiny Voltenso. Ich mach mal gleich was Dummes und fordere ihn einfach mal heraus. Ja, ich bin wagemutig. So kann man es nennen. Auch wenn ich überhaupt keine Chance haben werde, werden wir es dennoch mal probieren. Ich meine, der ist, glaube ich, 20 Level über meinem höchsten Pokémon, von daher müsste der ja jetzt 44 sein. Yep. Giftpuder. Flammblit. Ja. Wie gesagt. Schutzschild. Yay. Okay. Ja. Winte? Aurora-Strahl. Steinwurf? Dann halt nicht. Gut. Das wären dann auch nochmal ganz spezielle Bosskämpfe. Eieiei. Oh Gott. Ja, auf den Bosskampf hätte ich jetzt auch mal wieder Lust. Also auf so einen grünen. Ich meine, gegen diesen Bosskampf haben wir ja gerade probiert, aber ja, wir hatten ja nicht den Hauch einer Chance. Flücker. Also ich muss echt sagen, ich bin überrascht, wie viel Schaden unser Klapterix macht. Der macht echt schon extrem guten Schaden, muss ich sagen. Ich meine, er hat gerade, es war zwar nur ein Ratzfatz, aber trotzdem, das Ratzfatz war ein Level über ihm und er hat es trotzdem gewonnen-hittet. Also so viel muss ich dem Flaptorix dann doch schon mal zusprechen. Aber okay. Ach ja, wir wollten ja nur wegen Wolle noch mal kurz raus. Und wollten ja jetzt wieder, oder ich wollte noch mal kurz raus, um noch mal Wolle zu holen, weil ich noch was bauen wollte. Einen kleinen Deko-Gegenstand. Aua. Hopp. 1, 2, 3. Nein, rettern. Flücker. Also ich meine, seine Attacken sind nochmal halt um 50% stärker. Oder nee, 20% wegen Hackattack. Also seine Flugattacke zumindest. Aber trotzdem, das ist ordentlicher Schaden, den er da macht. Welches Level bist du, Bonita? Level 10. Na komm, Archen. Steinwurf. Oh, ne? Gut, dann. Da ist noch ein Voodoo. Wie gesagt, Wolle immer schön mitnehmen. Daraus kann man sehr viele sehr viele Deko-Gegenstände machen. Und dann gehen wir mal weiter. Ja, noch eins. Hallo, Flücker. Also ich bin schon überrascht. Obwohl, nee, ich bin nicht überrascht, dass Voodoo das überstanden hat. Es ist ja ein relativ starkes Pokémon, also ein Pokémon mit relativ starker Verteidigung. Da ist unser Kamin. Sieht ein bisschen komisch aus, aber okay. Wieso spawnen die Dinger immer hier drin?
So. So. Aurora-Strahl. Dem super. Okay. Und erneut Aurora-Strahl, bitte. Was hat das jetzt? Keine Ahnung. Na gut, Lebenschelle, aber das war's jetzt mit dir. 282 XP. Genau, Rolle. Und zwar wollte ich... Ah, so geht das. Da ging das so. Ah, nee, okay, so ging das. Ah, okay, ich habe das gerade ein bisschen durcheinander gebracht. Ah, egal. Eine Couch haben wir uns ja schon gebaut. Ähm, so. Dann brauchen wir das. Und so. Ja, super. Oak Bench. Bitte. Gut. Wir gucken einfach auch mal nach unserem Gemüse. Oh, Kürbisse sind schon mal gewachsen. Melonen auch. Hallo Machrolle, hallo Fampi. Einfach mal ein bisschen umgucken. Vielleicht sieht man ja was Interessantes. Und... Ups, nein. Nein. Steinwurf. Ach, Mensch. So. Ich habe meine Hake gerade gar nicht bei. So. So. Hier, please. Ein Nord. Ich würde sagen, dass wir noch ein bisschen trainieren für den Rest der Folge. Oh, ein Nockchan. Level 25? Ja. Pflücker? Okay, dann kommt da einfach mal ein Donner hier. Flammblitz? War nicht schlecht. Eishieb gegen einen Feuerkampf-Pokémon. Keine gute Idee. Okay, das steht da. Das war jetzt auch seine letzte Attacke. Genau. Alle droppen. Gut, dann gehen wir nochmal zum Focus Center. Wir müssen unsere Pokémon auch nochmal heilen. Ich hab da sich gerade aus Versehen die falsche Taste gedrückt. Naja, egal. Kann ja mal passieren. Jeder macht ja dann und wann mal Fehler, von daher sollte das ja nicht so wild sein. Radikal. Drachenroute.
noch ein Pampuli. Level 26. Vor allem ist ein relativ großes Pampuli, ne? Lorblatt? Bitte? Mit Rasierblatt. Flüger, oh Gott. Okay. Und die Attacke wird erst noch mal überleben, das Pampuli. Pampuli ist schon ein cooles Pokémon, muss ich sagen. Wir versuchen es einfach mal. Mit einem ganz normalen Pokéball. 1, 2, 3. Schade. So, Giftpuder. Aua. Oh, okay. Ich dachte, das würde es nochmal überstehen, aber leider nicht. Oh, lalal. Gut, dann hopp, hopp und heil. Na, ich hätte gedacht, na wohl, ne. Amarino war halt 6 Level unterlevelt, von daher wäre es, glaube ich, ein bisschen schwierig gewesen, die Attacke zu überstehen von Pampuli. Ich würde aber mal sagen, wir gehen einfach mal hier in die Richtung Deep Oceans. Moment, mal gucken. Das ist Nordwesten. So in die Richtung in etwa. Nein. Glück gehabt. Gut. Genau, da lang. Wie viel Pokédollar haben wir jetzt eigentlich? 3938. Damit können wir uns bestimmt auch schon ein bisschen was kaufen. Halt auch noch nicht so viel. Oh, ja, ich glaube im Deutschen hieß es Bobungus oder so. Da bin ich mir gerade gar nicht mehr so 100% sicher. Ein Mangunia Level 10. Okay. Ja. Dann müssten wir auch eigentlich schon fast da sein. Ne? Ich meine, so langsam laufen wir nicht. Ich hätte mir noch Running Shoes bauen können. Dann wären wir noch ein bisschen schneller unterwegs. Aber naja, dann machen wir heute noch mal ein bisschen in Ruhe. Und ja. Ich habe noch ein schwarzer Aprikoko. Noch ein. Keine Ahnung, was Aprikoko. Ich gebe zu, ich habe die Entfernung etwas unterschätzt. Und wie ich letztes Mal gesagt habe, habe ich mich auch über das Room Service hier, was wir letztes Mal oder was vorletztes Mal bekommen haben, informiert. Das macht einfach bloß, dass man selbst an Init, also an Geschwindigkeit verliert, während eine bestimmte Attacke eingesetzt wurde. Und zwar diese Attacke heißt Bizarro-Raum. Und im Bizarro-Raum sind halt, wie erkläre ich das jetzt? Ist es halt entgegengesetzt. Normalerweise greift ja eigentlich das Pokémon an mit der höchsten Initiative und im Bizarro-Raum greift halt das Pokémon mit der niedrigsten Initiative an. So könnte dann zum Beispiel was nehmen wir denn? Ein Lorblatt schneller sein als ein Panpyro. Und dabei sehen wir, dass Panpyro eine Geschwindigkeit von 51 hat und Lorblatt nur von 35. Und so wäre es trotzdem möglich, dass Lorblatt schneller angreift als Panpyro. Aber ja, also ich muss sagen, ich bin nicht so ein großer Fan von dieser Attacke. Aber
Ja, jeder hat halt auch seine eigene Spielweise. Hm? Profit. Ups. So. Rasierblatt. Aua. Okay. Beruhig dich. Ein großes Krebskopf. Moment. Dann. Das lassen wir aber mal in Ruhe, dieses Krebskopf. Einfach. Ja. Hat, glaube ich, gerade keins meiner Pokémon Hunger. Gut. Blackmon, Level 37. Will ich das wirklich versuchen? Ja, komm. Silberblick. Genau, und Bizarro-Raum ist halt so eine typische Attacke für Blackmon. Weil es ist ja schon relativ langsames Pokémon, von daher. Boah. Ein, ja, von daher hat es so denn halt auch öfter mal die Gelegenheit, als erstes anzugreifen. Nicht so wie sonst immer als letztes. Immer wieder. Autsch. Rasierblatt. Ah, komm. Fluch, okay, gut. Und nochmal Rasierblatt, Lorblatt. Ja, schön gemacht. Alles nehmen. Gut, dann bekommt Lorblatt wieder den EP. Nee, Quatsch, der ist Glücksein. Und wir gehen dann mal weiter. Murkrow. Damo. Sind auch schon coole Pokémon, muss ich sagen. Und auch wieder ein Unlicht-Pokémon. Wie gesagt, ich mag Unlicht-Pokémon. Hallo, du bist ein Trainer, nicht wahr? Level? Ich glaube, ich habe gerade 32 gesehen, oder? Yep. Das lassen. Nee, das lassen wir mal lieber. Weil das kann ganz, ganz schnell nach hinten losgehen. Dich würde ich eigentlich gerne angreifen. Nein, falsche Taste. Noctu, halt, warte. Na, schade. Tschüssi. Schade, ihn hätte ich sogar eventuell gerne gefangen. Ich mag Noctu, ist ein schönes Pokémon. Vom Aussehen her und ja, vom Kämpfen her finde ich es auch relativ cool. Es ist halt ein relativ schnelles Pokémon, wenn ich es richtig weiß. Ja, schade. Sora wurde ja gerade besiegt. Obwohl, Moment. Wir haben ja einen Beleber. Perfekt. Dann so. So. So und los, Sora. Finte. Dürfte doch reichen, ne? Ja, schön. Eine Enderperle. Die nehme ich einfach mal hier hin, falls ich mal irgendwie eine gewisse Strecke nicht laufen möchte. Dann werfe ich mich einfach woanders hin. Und gleich noch eine und eine Tiratsbeere. Okay. Ich werfe einfach mal da lang. Hopp.
Das da ist eine Pflanze. Ich hatte gerade die Hoffnung, dass das ein Boss ist. Ja, nein, nein. Ja, schneller. Ah, es ist, glaube ich, schon weg. Nein, aua. Ja, jetzt ist. Ja, ich glaube, ich habe da nämlich gerade einen Boss zu Bad gesehen. Aber sobald die aus der Sichtweite fliegen, sind die halt weg. Das finde ich halt schon ein bisschen schade, dass die halt so schnell despawnen. Naja. Hopp, gut. Finte. Schön. Kriegen wir gleich die Enderperle wieder. Und du wirst von Flopterix angegriffen. Oh Gott. Antikraft. Oh Gott, Erstauner. Okay. Und nochmal Antikraft bitte. Oh Gott, Flügelschlag. Gut. Nein. Wieso? KPAP. Gut. Das war unser vorletzter Hypertrank. Autsch, Erstauner. Und Ruckzucki. Schön. Ich hätte auch ohne zu einen Ruckzucki machen können, aber egal. Au. Hopp. Oh. Gut, dann werden wir mal. Da ist noch Amok. Hopp, hopp, hopp. Hier ist Lava. Hallo Lava. Hilfe. Hier sneak ich mal lieber. Okay, so, fertig. Da ist wieder ein Radfahrt, noch ein Radfahrt. Genau, und die Steine, die wir hier gerade schon ein bisschen öfter gesehen haben, das sind äh, und Tediosa. Das sind von Moos bedeckte Steine. Ach, da ist der so. Von Moos bedeckte Steine, die man braucht, um Evoli in eine seiner Entwicklungen zu entwickeln. Ja. Und zwar in die Pflanzenform. Polypurba müsste das sein. Oder? Ja, das ist Polypurba. Aber ja, meine Lieblings-Evoli-Entwicklung ist immer noch bei weitem Nachtacha. Von daher, weil Nachtacha einfach am besten aussieht und wer hätte es gedacht, Typ Unlicht ist. Ja, ich weiß nicht. Bis jetzt ist mir nie wirklich aufgefallen, dass ich so viele Unlicht-Pokémon mag eigentlich. Also mir war es schon bewusst, dass ich einige Unlicht-Pokémon mag, aber dass es so viele sind, da, ups, Moment, so, da, das habe ich nicht mitbekommen. Ein Supporte. So, Zora, dein Auftritt. Finte. So, gut. Ja, sammeln wir noch schön Enderperlen. Ups. So, so, so. Oh. So. Ups. So. Die falsche Taste. Herrgott. Na gut. So. Äh, äh, ich würde dann sagen, das reicht dann auch für diese Folge. Und wir gucken uns in der nächsten Folge auch noch ein bisschen in diese Richtung weiter um. Mal sehen, vielleicht entdecken wir ein neues Gebiet oder generell auch neue Pokémon. Wie das da zum Beispiel.
Aber bis zur nächsten Folge. Bis dann und tschüss.